Einhält der Rettung bringt. Einhält der Rettung bringt. Der Rettung bringt. Der Herr, dein Gott, ist in deiner Mitte. Ein Held, der Rettung bringt. Ein Held, der Rettung bringt. Der Herr, dein Gott, ist in deiner Mitte. Der Herr, dein Gott, ist in deiner Mitte. Ein Held, der Rettung bringt. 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 Wir einige Momente alle aufstehen, wir diese loben und preisen. Jesus ist da, wir singen dieses Lied. Du bist Herr, du bist Herr, du bist auferstanden und du bist Herr. Jedes Knie muss sich beugen, jede Zunge muss bekennen, dass Jesus ist der Herr. Du bist Herr, du bist Herr, du bist auferstanden und du bist Herr. Jedes Knie muss sich beugen, jede Zunge muss bekennen, dass Jesus ist der Herr. Jesus, komm, Jesus, unsere Mitte, lass deine Gegenwart spüren. Halleluja, Halleluja. Lass deine Anwesenheit spüren. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Denn für Gott ist nicht unmöglich. Denn für Gott ist nicht unmöglich. Denn für Gott ist nicht unmöglich. Der Herr, dein Gott, ist in deiner Mitte. Ein Held, der Rettung bringt. Ein Held, der Rettung bringt. Einige Momente, wir beten für Heilige Geist erfüllt werden, alle sein Gottes Gegenwart spüren, seine Anwesenheit spüren, berühre es Erde Einzelne. Uns. Jesus, komm, Jesus, berühre Jesus, strecke deine Hand über uns. Halleluja, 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 Halleluja. Heiliger Geist wird über dich kommen. Die Kraft des Höchsten wird dich überschatten. Der Heilige Geist wird über dich kommen. Der Heilige Geist wird über dich kommen. Die Kraft des Höchsten wird dich überschatten. Die Kraft des Höchsten wird dich überschatten. Halleluja, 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 Halleluja. Komm, diese Kraft, Halleluja. Aber Vater, Namen Jesu, bitten, aber Vater, sende deinen Geist über uns. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Berühre Einzelne, Halleluja. Halleluja, Halleluja. Halleluja, Halleluja. Berühre Jesus, Halleluja. Berühre Jesus, berühre Jesus, berühre Jesus, berühre Jesus. Halleluja, Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Ihr werdet die Kraft des Heiligen Geistes empfangen, der auf euch herabkommen wird. Ihr werdet die Kraft des Heiligen Geistes empfangen,
Ihr werdet die Kraft des Heiligen Geistes empfangen. der auf euch herabkommen wird. Ihr werdet die Kraft des Heiligen Geistes empfangen. Der auf euch herabkommen wird. Ihr werdet die Kraft des Heiligen Geistes empfangen. Der auf euch herabkommen wird. Wir ernsthaft, wir nehmen diese, wir haben großes Sehnsucht. Wir singen dieses Lied, Atme in uns, weil wir brauchen diese Kraft. Wir haben Sehnsucht, andere Kraft. Wir haben Macht, Kraft, das alles. Das Wort Gottes sagt, nicht durch Macht, nicht durch Kraft, allein durch meinen Geist. Nicht durch Kraft, nicht durch Macht, nicht durch Kraft, allein durch meinen Geist. Wenn Heiliger Geist kommt, wir können andere leben. Das ist supernatural. Leben, wir können führen, sonst nicht. Wir immer das weltliche, wir suchen nach, Sehnsucht nach dieser weltlichen Sachen. Wir haben etwas, wir haben viele Jahre, wir beten. Wir haben Änderung, wir brauchen, wir ändern sich uns. Das braucht diese Kraft von Himmel. Wir große Sehnsucht, wir haben niemanden zu schauen, wir haben diese große Sehnsucht. Das ist der Antwort, Heiliger Geist ist der Antwort. Unsere alle Freude, Frieden, Liebe, alles, wir bekommen durch den Heiligen Geist. Wir singen diese mit Begeisterung, mit dieser großen Sehnsucht. Wir muss man beten, wir singen diese Loblied. Nummer 4. Heiliger Geist, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes Geist, in uns, Heiliger Geist, in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes Geist. Alle würden mit dem Heiligen Geist erfüllt. Alle würden und begannen mit den fremden Sprachen zu reden, Sie begannen in fremden Sprachen zu reden, die euch gegeben wird. die euch gegeben wird. Alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt. Alle wurden mit dem Heiligen Geist erfüllt. Jesus hat diesen Heiligen Geist für alle. Das ist wir erfüllt werden mit diesem Heiligen Geist. Das ist einmal große Sehnsucht. Das ist die Antwort für alles. Wir haben keine. Wir haben immer irdisch. Wir denken. Was ist die weltliche Sachen? Wir denken, Erde sagt immer. Was kommt von nächsten, was kommt von so. Aber das gibt es nicht. Aber wir haben etwas geoffenbart. Wenn der Heilige Geist offenbart, dann ist über die Aber Vater.
Ja. Ja, Moment auch Mikrofon. Mikrofon geht nicht. Nein. Wenn wir dieser Geist erfüllt, Heiliger Geist erfüllt, wir leben ist andere Art. Wir etwas suchen, viel wir suchen, immer suchen, aber wir haben nicht satt, wir haben keine Freude, keinen Frieden. Wir suchen jemanden etwas, aber kommt nicht. Das ist nur an der Wort Heiliger Geist. Wenn Heiliger Geist wird erfüllt, was wir bekommen, wir wissen über Jesus, wissen über Abba Vater, wissen über den Himmel. Wir haben nicht etwas. Wir der Himmlische, wir hören über, wenn Heiliger Geist etwas, wenn erfüllt, wir bekommen diese Nachricht von oben. Nachricht von oben, wir bekommen, wenn Heiliger Geist erfüllt. Sonst nicht. Wenn wir haben eine Sehnsucht, was wir Sehnsucht, wenn Heiliger Geist erfüllt? Wir haben eine Sehnsucht, verherrlichen Jesus, verherrlichen Abba Vater. Was ist unsere Sehnsucht? Wir noch einmal singen, diese erste Stanze, nur erste Stanze. Alle aufstehen. Wir haben braucht diese Kraft. Wir singen, wir haben etwas müde oder matt, alles weg. Alle Müdigkeit weg, alle Matt weg. Wir haben nichts sehen, wir haben Jesus sehen. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, atme Jesus wird euch mit dem Heiligen Geist und Feuer taufen. Jesus wird euch mit dem Heiligen Geist und Feuer taufen. Jesus wird euch mit dem Heiligen Geist und Feuer taufen. Jesus wird uns mit dem Heiligen Geist und Feuer taufen. Jesus wird euch mit dem Heiligen Geist und Feuer taufen. Jesus wird uns mit dem Heiligen Geist und Feuer. Jesus wird euch mit dem Heiligen Geist und Feuer taufen. Jesus wird euch mit dem Heiligen Geist und Feuer taufen. Jesus, das Jesus hat uns Verheißung, diese gegeben. Heiliger Geist und Feuer taufen. Diese Taufe wir brauchen. Welche Taufe? Mit Heiliger Geist und Feuer. Noch einmal singen wir. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes Sohn. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes Sohn. Ich werde die Gabe, die mein Vater verheißen hat, zu euch herabsenden. Ich werde die Gabe, die mein Vater verheißen hat, zu euch herabsenden. Ich werde die Gabe, die mein Vater verheißen hat, zu euch herabsenden. Das ist Wille, Jesus. Nicht meine Wille oder unsere Wille. Das ist, Gott hat diese Verheißung gegeben. Wir haben, wie viel Mal wir diese Verheißung, wir haben diese Sehnsucht, wir haben erwartet auf diese Verheißung. Jeden Tag beten für Heiliger Geist erfüllt werden. Jeden Tag.
Noch einmal singen diese Loblied. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes Sohn. Atme in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes Sohn. Blickt also ihn, so wird euer Gesicht leuchten. Blickt also ihn. Blickt also ihn, so wird euer Gesicht leuchten. Blickt auf zu ihm, so So wird wird euer euer Gesicht Gesicht leuchten. leuchten. Ihr werdet nicht errotten. Ihr werdet nicht erröten. Ihr werdet nicht errotten. Ihr werdet nicht erröten. Wer immer etwas Problem oder Schwierigkeit wird nicht matt werden, wird nicht müde werden. Wir haben keine Enttäuschungen. Wir brauchen Jesus zu sehen, immer. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wir nehmen noch ein Wort Gottes, das ist im Johannes-Evangelium, Kapitel 16, Vers 12 bis 15. Johannes-Evangelium, Kapitel 16, 12 bis 15. Gemeinsam? Johannes Evangelium, Kapitel 16, 1, 6, Vers 12 bis 15. Gemeinsam? No? Noch vieles habe ich euch zu sagen, aber ihr könnt es nicht tragen. Wenn aber jener kommt, der Geist der Wahrheit, wird euch in die ganze Wahrheit führen. Denn wird nicht aus sich selbst herausreden, sondern wird sagen, was will und euch verkünden, was kommen wird. Wird mich verherrlichen, denn wird von dem, was mein ist, nehmen und es euch verkünden. Alles, was der Vater hat, ist mein. Darum habe ich gesagt, nimmt von dem, was mein ist, und will es euch verkünden. Wort Gottes sagt, noch vieles habe ich euch zu sagen, aber ihr könnt es jetzt nicht tragen. Jesus hat gesagt, Apostel, ich wollte viel zu reden, viel sagen, aber ihr könnt nicht tragen. Warum? Das ist himmlische Sache. Wenn himmlische Sache, wir verstehen, wenn Heiliger Geist erfüllt werden. Wir haben etwas, wenn wir denken, das ist andere, das ist die höchste Sache. Wir haben nie gebetet, vielleicht jemanden hier nie gebetet für Heil, so nicht achten oder nicht. Wir immer, erste Gebet, wir haben Heiliger Geist wird erfüllt werden. Das ist das Wichtigste. Das so gesagt, das ist das nächste Wort Gottes. Wenn aber jener kommt, der Geist der Wahrheit, wird euch in die ganze Wahrheit führen. Wir haben die Wahrheit. Ganze Wahrheit führen, das ist die ganze Wahrheit. Wer ist die Wahrheit? Jesus ist die Wahrheit. Diese Wahrheit, wir wissen, wenn Heiliger Geist erfüllt, dann wir wissen diese Wahrheit. Sonst nicht. Das nächste sagt dann, er wird aus
sich selbst herausreden, sondern wird sagen, was hört und euch verkünden, was kommen wird. Heiliger Geist, wenn uns zur Erde hört, wir durch Taufe wir bekommen, das Heilige Geist und die Firmung auch. Aber Heiliger Geist hört über wen? Aber Vater und Jesus, das alles gehört und das weitergeben für uns. Nächste, das sagt, das ist was kommen wird. Kommende, was kommen. Nächste, was kommt. Das auch Jesus sagt. Heiliger Geist sagt uns, was kommt. Nächste. Darum einige Leute, jetzt ist heutzutage wenig Leute prophezeien. Und so, warum? Das Leute hatten nicht, wenige Leute wartet auf Herrn. Sitzen auf Gott wenige Leute. Wenn wir sitzen, Gott spricht uns. Alles. Wissen Sie, das ist ein Know-how. Herum mit Gott. Jetzt, Gesicht zu Gesicht, Abraham hat Gott geredet, eine Freund davon genannt. Mose hat so eine Beziehung. Noah hat so eine Beziehung. Was ist unsere Beziehung mit Jesus? Wir denken, das prüfen, selbst prüfen. Vielleicht wir können sagen, etwas kommt. Wir haben etwas eine Schwierigkeit oder Problem kommt. Ich habe so einen Kontakt, so große dieser Einfluss, dieser Mann hat so Einfluss oder sie. Aber wir haben erstes Blick, wir sehen vor Gott, Jesus. Nächste, das Wort Gottes sagt, das ist was Jesus macht. Was ist der Jesus macht, der Heilige Geist macht? Er Verherrlichung. Wem? Jesus. Jesus verherrlicht. Das Wort Gottes wir noch einmal lesen, diese was kommen wird und verherrlichen, denn er wird von dem was meines nehmen und es euch verkündet. Alles was der Vater hat, ist mein. Dann habe ich gesagt, er nimmt von dem, was mein ist und wird es euch verkünden. Jesus, Heilige Geist nehmen alles, himmlische Sachen. Alle himmlische Sachen, über Vater, über Jesus, das alles, das sprechen. Niemanden kann das, nicht gibt es woanders. Wir achten diese. Der Heilige Geist hat eine große Arbeit. Was ist der Heilige Geist größte Arbeit? Das ist die Verherrlichung. Jesus zu verherrlichen. Halleluja, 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 Halleluja. Salah, Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Noch einmal wir singen. Alle aufstehen. Eine große Sehnsucht. Wir brauchen Heiligen Geist. Wir haben etwas müde oder matt. Wir haben so viele Probleme, Schwierigkeiten. Heiliger Geist kann uns helfen. Himmel kann helfen. Aber Vater kann helfen. Jesus kann helfen. Wir nicht müde werden oder matt werden. Wir schauen Jesus, Licht aus uns. So wird euch Gesicht leuchten. Und ihr braucht nicht erwarten. Wir noch einmal singen. Große Sehnsucht. Dass dann ein Prophet auf wie Feuer, seine Worte war wie ein brennender Ofen. Wir werden nachbeten diese Wort Gottes. Das dann ein Prophet auf, wie Feuer, seine Worte waren wie eine brennender Ofen. Das stand ein Prophet auf wie Feuer.
seine Worte waren wie ein brennender Ofen. Welcher Prophet ist das? Stimmt. Elia hat diese erfüllt mit Heiliger Geist. Darum redet wie eine Feuer. Elisha hätte das auch. Elisha hat nur einen Wunsch mit Elia, nachgefolgt Elia. Er hat diese doppelte Salbung erbraucht. Er braucht nicht, hat nicht etwas anderes, eine Sehnsucht. Diese Geisterfüllung. Elia hätte 10 Wunder bewegt in seiner Lebzeit. Aber Elisha hat 20. Doppelt Salbung. Wir noch einmal singen. Atme in uns, Heiliger Geist, brenne in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes Sohn. Atme in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, wirke in uns, Heiliger Geist, Atem Gottes Sohn. Das ist nicht heute Thema ist anderes, aber ich habe sonst Geist so geleitet, das ist so ist der Heilige Geist. Wir nehmen, wir haben bekennen unsere Sünden und Schuld, einmal eine Schuldbekenntnis, wir können ehrlicherweise, aufrichtigerweise, einmal wir alle knien und bitten vor Jesus eine Verzeihung, Vergebung, bevor wir hören, seine Worte hören, und einmal Schuldbekenntnis. Ich bekenne Gott, der allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, durch meine große Schuld, darum bitte ich die selige Jungfrau Maria, alle Engel und Heiligen und euch, Brüder und Schwestern, für mich zu beten bei Gott, unserem Herrn. Jesus, offne eure Herzen, dein Wort zu hören. Jesus, offne, sende deinen Heiligen Geist. Sende deinen Heiligen Geist, ich bitte aber, komm hier, berühre ihre Einzelnen. Streck deine Hand über ihre Einzelnen. Halleluja, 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 Halleluja. Wenn wir Wort Gottes hören, Wort ist gleich Gott. Stimmt, oder? Ja. Bibel sagt, Wort ist gleich Gott. Gott ist gleich Wort. Wenn Wort Gottes, wenn wir lesen, das ist drinnen, ist Leben und Geist. Wort Gottes drinnen, wenn wir lesen, wenn wir öffnen, Bibel lesen, wenn wir hören, Wort Gottes hören, so eine Wohlgefühl. Oder stimmt, oder? Wort Gottes wir hören, das ist so eine Freude, Frieden und so. Warum? Drinnen lebt Jesus. Wort Gottes drinnen lebt Jesus. Geist und Leben drinnen. Wenn wir ehrlicherweise, aufrichtigerweise Wort Gottes hören und lesen, was kommt? Befreiung kommt, Heilung kommt, Leben kommt, Heiliger Geist kommt, alles kommt. Wegen Wort ist gleich Wort, Gott ist gleich Wort. Wir immer achten Wort Gottes, weil die Catechism of Catholic Church gesagt, wie wir ehren, eucharistische Gott. So wir gleiche Ehre, wir geben Wort Gottes. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Wir nehmen Hebräerbrief. Kapitel 11. 1 bis 3. 13.
Gemeinsam. 1 bis 3. Kapitel 11, 1 bis 3. Glaube, feststehen in dem, was man erhofft, überzeugt sein von Dingen, die man nicht sieht. Aufgrund dieses Glaubens haben die Alten ein ruhmvolles Zeugnis erhalten. Aufgrund des Glaubens erkennen wir, dass die Welt durch Gottes Wort erschaffen wurde und dass aus Unsichtbarem das Sichtbare entstanden ist. Gott hat, Jesus hat, allmächtige Gott hat alles gewählt durch Gottes Wort erschaffen wurde. Jesus hat nicht etwas, Gott hat nicht etwas, seine Wort. Wir hören, so achten, so Respekt, wir hören seine Wort, höhere Respekt. Wir etwas hören, eine Premiere oder dieser Counselor oder so Mann etwas sagt, wir haben so achten, würdigen. Das ist hochwürdigen. Aber Vater, allmächtiger Gott, etwas wir reden. Er redet uns mit Wort Gottes. Wir so achten. Was er redet, erhalten das. Menschen wollen nicht halten. Menschen hat vielleicht das ein paar Jahre, das kann nicht. Ein Vertrag auch, es ist schwer. Gott ist nicht so glaubwürdig. Wir nicht eine glaubwürdig ist unser aber Vater, Jesus Christus, Heiliger Geist. Wir haben diese Glaube, wir haben Jesus hat so gemacht. Aber wir haben nächste Wort Gottes, wir nehmen weiter, wir haben diese Hebräer 21. Nein, 19. 11, 19. 11, 19. Er verließ darauf, dass Gott sogar die Macht hat, Tote zum Leben zu erwecken. Darum erhielt er Isaak aufzusuchen. Das ist ein Sinnbild. Ja, Abraham hat wenn Abraham hat Isaak bekommen, nach 25 Jahren, hatte 75 Jahre Gottes Erscheinung gehabt, dann bis 25 Jahre gewartet für dieses Kind. So eine Verheißung. Ausdauer. Wir haben müde, wenn etwas. Jesus hat so gesagt, dass nicht passiert. Wir werden nicht müde werden, nicht matt werden. Wer hat das gesagt? Wenn Gott etwas versprochen, er weiß schon, wie das kommen wird, wie das uns geben. Wegen, er ist allmächtig Gott. 25 Jahre Beharrlichkeit und Ausdauer. Wir haben, manche Menschen, wir haben 1 Jahr, 2 Jahre, 3 Jahre, 4 Jahre. Oder? Ja, wir haben so viele, wir haben probiert, wenn jemand in Bekehrung oder so, nicht matt werden. Beten, fasten, anbeten. Halleluja. Halleluja. Wir haben Abraham hat diese Glaube, wenn Sie diese 25 Jahre, diese bekommen. Normalerweise, er hätte diese Zeit auf Abraham, was hat Abraham gesagt, wenn Gott verlangt Abraham zu diesem Isaak zu opfern. Opfer geben in Moria, Berg Moria. Was hätte Abraham gesagt? Abraham hatte eine Liebe, große Liebe gezeigt. Mehr als seinen Sohn. Hatte Respekt, er hatte hohe Liebe. Für was? Seine Wort Gottes, Wort. Aber Vater, was hat gesagt? Dieses Wort hat so geachtet. Dieses Wort, er hat gehört.
Gehorsam zu diesem Wort Gottes, geht nach Moria. Diese Zeit, aber eine Frage. Isaak hat eine Frage. Papa, wo ist der Opferlamm? Wir haben alles. Das ist eine große Schmerz, wenn 25 Jahre, nach 25 Jahren ein Kind bekommen und dieses Kind gleichzeitig ein Opfer werden für Gott. So eine Schmerz, so eine Trauer. Leider, diese Zeit, aber was Abraham hat eine Antwort. Isaak hat eine Frage. Welche Frage Isaak hat? Wo ist das? Opferlamm. Was ist die Antwort von Abraham? Gott wird es geben. Das ist die Antwort, das ist der glaubende Wort. Er hat nicht gesagt die Wahrheit, er hat diese Glaube gesagt. Gott gibt uns diese Opferlamm. Abraham hat noch tiefere Glaube. Welche Glaube? Abraham hat tiefere Glaube. Wir nehmen Römerbrief, Kapitel 4. Nummer 17, Wort 17, wir lesen. Gemeinsam? Seite 1254. 1254. Vers 17, Kapitel 4. 1254. Jeder hat bekommen? Gemeinsam? 17. Nach dem Schriftwort habe dich zum Vater vieler Völker bestimmt. Ist es ein Vater von Gott, dem geglaubt hat, dem Gott, der Toten lebendig macht und das, was nicht ist, ins Dasein ruft. Abraham hat einen Glaube, diese große, tiefe Glaube. Wenn ich gehe mit diesem Kind, Opfer werden, was ist der Glaube? Dieser Glaube Abraham hat diese Glaube 17 gesagt, das ist die Gott, der die Toten lebendig macht und das, was nicht ist, ins Dasein ruft. Noch wir gemeinsam lesen dieses Wort Gottes. Dem Gott, ja. Und das, was nicht ist, ins Dasein ruft. Gemeinsam, wir lesen diese nach 3 Mal, dieses Wort Gottes lesen, bitte. Dem Gott, der die Toten lebendig macht und das, was nicht ist, ins Dasein ruft. Dem Gott, der die Toten lebendig macht und das, was nicht ist, ins Dasein ruft. Wir jetzt beten für den Mann, etwas fehlt in unserer Krank oder unserem Körper etwas fehlt. Der Mann hat, wir beten jetzt. Wo diese Stelle, wir rufen, was nicht ist, ins Dasein ruft. Wir rufen, wir brauchen feste, tiefe Glaube. Ein Mann hat etwas Krankheit hier. Ein Mann hat krank. Wir beten diese Krankheit. Wir haben da wir legen unsere Hände, wo der Krankheit hat. Wo der Krankheit hat. Egal. Nicht schauen mich, schauen Jesus. Ich bin nicht, ich bin null. Jesus kann heilen. Ein Mann hat etwas Krankheit. Aber nächste Woche, sie muss man verherrlichen Jesus. Egal, los. Denn für Gott ist nicht unmöglich. Denn für Gott ist nicht unmöglich. Denn für Gott ist nicht unmöglich. Unsere Gott kann Tote lebendig machen kann.
Dieser Notgang was nicht, ist ins Dasein ruft. Wir rufen diese Gesundheit zurückkommen. Was wir fehlt, unsere Organe, Zelle oder unsere Nerven oder so etwas. Wir rufen. Jeder aufstehen und so Hände. Oh, wer braucht die Heilungen? Mit Schaden Jesus. Jesus kann das geben. Strecke deine Hand aus. Etwas, dass wir haben das zurückrufen. Im Namen Jesu Christi, Sohn des Lebendigen. Wir beten dieses Wort Gottes. Menschensohn ist gekommen. Beten. Um zu suchen. Und zu retten. Was verloren ist. Vielleicht unsere Gesundheit verloren. Mut verloren. Das alles. Wir haben etwas. Organe oder etwas. Unsere Vene oder Nerven oder etwas. Oder unser Frieden, unsere Familie. Oder Kinder, eine Bekehrung, wir brauchen. Wir haben einen Namen, Jesus. Und in keinem anderen ist das Heil zu finden. Denn es ist Menschen kein anderer Name unter dem Himmel gegeben, durch den wir gerettet werden sollen. Nur Namen Jesu. Das ist das Antwort. Ich bin der Weg und die Wahrheit und das Leben. Niemand kommt zum Vater, außer durch mich. Wenn noch einmal, wir werden diese Worte. Der Menschensohn ist gekommen, um zu suchen und zu retten. Was verloren ist. Wir bringen, Jesus hat gesagt, durch seine Wunden sind wir geheilt. Durch seine Wunden sind wir geheilt. Durch seine Wunden sind wir geheilt. Wir rufen, wenn jemand etwas verloren, etwas Verlust, wird das dieser Name, Jesus Name kann das Rettung bringen. Alles. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja.
Scheune. Was gibt es im Himmel? Viel Leiden, viel Krankheit? Immer nicht. Gott erlaubt etwas. Etwas erlaubt. Das wir annehmen, nicht alles. Wenn Gott nicht erlaubt, wir nicht annehmen. Wenn vielleicht nicht viele heilige Leute hat, diese Teresa, die heilige Teresa, viele Leute hat, viele Leute, sie haben annehmen von Jesus, bitte gib mir, gib mir. Ich habe gesagt, das ist eine Sache, ich habe 1 Jahr, ich habe diese Füße, ich habe gesagt, ich habe diese Füße, Arzt hat gesagt, diese operieren. Aber nach 1 Jahr nicht passiert. Nicht passiert. Hi. Aber 1 Jahr Gebet. Wir brauchen Bett. Ohne Müde, ohne Macht. Wir nicht schauen jemanden. Menschen kann etwas sagen. Menschliche Wort nicht. Wir achten Wort Gottes. Wir haben diese Glaube, wir brauchen. Was nicht ist, ist das ein Luft. Wir geben unsere Kopf oder wo wir haben Krankheit. Wir sagen, was nicht ist das ein Luft. Namen Jesu. Wir bitten, wir jetzt diese beten mit mir. Jemand hat Krankheit oder irgendwo eine körperliche Krankheit. Wir beten. Oder krank, wir legen diese Hand. Wo haben Sie krank? Und beten jetzt. Namen Jesu. Was nicht ist. Ist das ein Luft? Namen Jesu. Was nicht ist. Ist das ein Luft? Namen Jesu. Gott das Lebendige Gottes. Namen Jesu. Sohn des Lebendigen Gottes. Was nicht ist. Ist das ein Luft? Jesus, was uns fehlt unsere Körper. Gib uns das Ruhe. 100-fach. Halleluja, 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 Halleluja. Diese Gesundheit. Halleluja, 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 Halleluja. Oh Heiliger Geist, verherrliche Jesus. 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 Halleluja, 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 Halleluja. Komm, Heiliger Geist, berühre den Einzelnen. Halleluja, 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 Halleluja. Streck deine Hand über den Einzelnen. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Menschensohn ist gekommen, um zu suchen und zu retten, was verloren ist. Menschensohn ist gekommen, um zu suchen und zu retten, was verloren ist. Halleluja, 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 Halleluja. Ich bin gekommen, damit sie Leben haben und es in Fülle haben. Ich bin gekommen, damit sie Leben haben und es in Fülle haben. Leute sagen etwas, das ist kein Leben. Aber Jesus ist gekommen, um zu leben. Manchmal ich habe gehört auch, was Leute sagen, das ist kein Leben. Stimmt, oder? Das ist nicht diese Leben. Störung oder Blockade oder so. Jesus hat gesagt uns, ich bin gekommen, damit sie Leben haben und es in Fülle haben. Wir hören Wort Gottes. Wir nachbeten das Wort Gottes. Ich bin gekommen, damit sie Leben haben und es in Fülle haben. Ich bin gekommen, damit sie Leben haben und es in Fülle haben. Ich bin gekommen, damit sie Leben haben und es in Fülle haben. Ich bin gekommen, damit sie Leben haben. Es in Fülle haben. Wir immer hören Wort Gottes. Wort ist gleich Wort. Wort ist gleich Wort. Wort ist gleich Wort. Wort ist gleich Wort. Wort Gottes drinnen ist Leben und Geist. Wort Gottes schenkt uns Heil. Heilungen. Befreiungen. Trost. Frieden. Freude. Alles. Wegen Wort ist gleich Gott. Halleluja, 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 Halleluja. Sallah, Allah, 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 Allah. Halleluja, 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 Halleluja. Oh, Jesus,
Halleluja, Halleluja. Öppna unsere Herzen. Halleluja, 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 Halleluja. Salla hallaballa, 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 hallaballa. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Wir haben Glaubenmangel oder wenige Glaube. Warum? Das ist, wir hören wenig Wort Gottes. Ich lese jeden Tag, weil das ist die Glaube, das ist Leben und Geist. Das ist, so ist das. Wir lesen immer. Wir alle aufstehen. Wir einige Minuten, wir beten für diese Gnade, für die Wort Gottes so jeden Tag zu lesen und verstehen und dass Geist und Leben erfüllt werden. Befreiungen und Heilungen und erfahren. Halleluja, Halleluja. Alle aufstehen. Wir achten. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Wir beten für die Bekehrungen unserer Familie, das auch beten. Wenn man braucht die Bekehrungen, alle aufstehen, wir beten. Wir können gar nicht machen, aber Jesus hat gesagt, das ist die Bekehrung. Jesus kann geben, Jesus kann machen. Niemanden etwas. Wir noch einmal, wir bringen unsere Familie. Alle Familie, Ehegatten, Geschwister, Kinder, alle. Wir bringen vor Gott, erfülle mit deinem Heiligen Geist. Fülle mit deinem Heiligen Geist. Halleluja, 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 Halleluja. Strecke jede einzelne Familienmitglieder von hier. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Alle Teilnehmer und deren Familie. Wir bringen vor dir, Jesus. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Strecke deine Hand aus, Jesus. Halleluja, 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 Halleluja. Berühre jeden Einzelnen. Halleluja, Halleluja. Wasche rein mit deinem kostbaren Blut. Halleluja. Erfülle mit deinem Heiligen Geist. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Wir nehmen Römerbrief Kapitel 10, Vers 17. Römer 1260. 1260. 1260. 1260. Kapitel 10, Vers 17. Gemeinsam? In der Botschaft, die Botschaft im Wort Christi. Alle nicht gefunden. 60, ja. 60, so. Vers, Kapitel 10, Vers 17. 1,7. Gemeinsam? Ja. So gründet der Glaube in der Botschaft, die Botschaft im Wort Christi. So gründet der Glaube in der Botschaft, die Botschaft im Wort Christi. So gründet der Glaube. Wie viel wir lesen Bibel, so viel wir diese Glaube erfüllen. Wie viel wir lesen, wir haben Mut. So viel Mut. Nicht wenig Mut. Weil Elia nur ein Mann. Ganze Leute an einer Seite, nur Prophet allein im Berg oben. Hat so Mut. Hätte ohne Furcht, ohne Angst. Wir brauchen diese Erweisung, diese Geist erfüllt, Wort erfüllt. Diese Salbung von Wort Gottes. Wir brauchen. Salbung von Heiliger Geist, schon, wir brauchen. Halleluja, Halleluja, Halleluja. Wir nehmen, hier wird was anderes, Johannes Evangelium.
Diese Wort Gottes immer annehmen, annehmen, Anspruch nehmen, diese zwei Wort Gottes, jetzt wir reden. Immer im Leben, wenn Schwierigkeit oder etwas. 14, 1203, 1203, 1203. Vers 13 und 14. Soll 03. Gemeinsam? Jesus hat gesagt, das ist alles. Jesus hat nicht 10 Sachen geben oder 20 oder Menge Sachen. Jesus hat gesagt, alles, was wir brauchen. Wir beten, fasten, anbeten. Wir beten, diese Geistergebet. Wir brauchen diese Geistergebet. Ich habe gesagt, das ist die Ausdauer. Wir haben wenig Ausdauer. Wir haben miteinander, Konflikt oder Streitigkeit oder so etwas nicht gut gelingen. Wir haben nicht reden mit Menschen, wir reden mit Gott. Noch einmal, Halleluja. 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 Noch einmal, diese 2 Wort Gottes noch 2-mal lesen. Mit feste Glauben, tiefe Glaube. Feste Glaube. Aber Vater hat einen Wunsch, Sohn zu verherrlichen. Heiliger Geist hat einen Wunsch, Jesus zu verherrlichen. Wir haben 16, Johannes Evangelium 16, 23 bis 25 gehört. Heiliger Geist hat einen Wunsch. Welcher Wunsch? Das ist die Verherrlichung Jesus. Hier aber Vater hat einen Wunsch. Aber Namen Jesu, das ist der größte Name. Himmel und Erde, unter die Erde. Wir rufen diesen Namen. Noch einmal, wir rufen diesen Namen, nur Jesu, Namen Jesu. Wir haben nicht fest, wann wir haben etwas anliegen. Egal, wie groß ist. Mehr größer alles unsere Sachen, das ist Jesus größer. Alles unsere Kleinigkeit. Unsere etwas Bedürfnisse ist sehr wenig. Aber dieser allmächtige Gott kann alles. Wir haben denken, wenn Sie 40 Jahre die Wüste, 2 Millionen Menschen. Was Gott gegeben? 40 Jahre lang 2 Millionen Menschen. Was gegeben? Gott. Essen. 40 Jahre lang. Himmel geöffnet. Dieser Gott ist, lebendige Gott ist hier. 40 Jahre lang. Wir nicht Grenzen setzen, unsere Gott. Erlauben. Gott, komm in mir. Komm in mein Problem. Meine Schwierigkeit. Aber Glaube, wir brauchen 40 Jahre lang. Wüste, wenn Sie, gibt es nicht etwas. Ich hatte einmal diese Mara. Wasser war bitter. Dieses bitter Wasser. Was gemacht? Süße Wasser geworden. Nicht etwas gemacht. Er hat eine kleine Säuge oder so etwas gegeben für dieses Wasser. Fels. Er hat diese Fels. Wasser sprudeln lassen.
Diese Gott ist meine Gott, unsere Gott. 40 Jahre lang, das ist, wir haben 5 Personen oder 2 oder 5 oder 10 Personen, wir Essen geben etwas, wir müde, wir haben etwas Arbeit, kleine Arbeit. Schau mal oben, Himmel, etwas Säule gibt es. Himmel, etwas, Gott hat eine Säule gegeben für den Himmel. Stimmt, oder? Ohne Säule. Das alles regiert. Wir einige Minuten unsere Gott, wir denken, Himmel, draußen wir gehen Himmel. Wir haben eine Gebäude, wir bauen viele Säulen, oder? Viele Säulen. Himmel hat so, niemand hat keine Steuerung. Dort gibt es alle Stars, Sterne und alles gibt es, Sonne, Mond, etwas Konflikt, etwas Problem, Gott gibt es nicht. Unser Gott ist groß, aber wir haben diese Erfahrung, diese Kraft. Wir denken seine Kraft. Halleluja, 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 Halleluja. Salah Allah, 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 Allah. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Halleluja, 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 Halleluja. Was wir brauchen eigentlich, diese Wunder zu wirken lassen. Heiligen, reinigen. Selbst, ich kann nicht selbst mich reinigen. Ich kann nicht selbst mich heiligen lassen. Wir lassen vor ihm. Vor ihm. Wir niederwerfen. Wir knien und sagen, Jesus, reinige mich. Reinige mich. Heilige mich. Unsere Gedanken, unsere Einstellungen, unsere Vorstellungen, unsere alles. Sinnesorgane, unsere Körper. Wir denken. Das ist der Tempel Gottes. Unser Körper ist Tempel Gottes. Wir nicht immer denken für unseren Körper. Unser Leib. Wenig denken. Denken für Jesus. Wir singen diese Loblied. Reinigen lassen. Das Gottes noch erfahren. Das ist das Wichtigste, ist diese Reinigen. Wir singen diese Loblied. 106. 106. Haben Sie schon? Wie viel? 106. Reinige mein Herz. Ja. Man kann knien, alle knien und beten, zu reinigen, tief innerlich. Jesus gibt uns eine Möglichkeit, dich zu erfahren. Gottes Erfahrung. Wir brauchen seine Gegenwart spüren, seine Anwesenheit spüren. Das ist nur der einzige Weg. Das ist, wir reinigen. Wir selbst können nicht, niemand kann reinigen. Wir lassen Jesus zu reinigen lassen. Unsere alle Gedanken, unsere alles. Jesus weiß alles. Wenn ich gehe, Jesus weiß. Wenn ich sitze, mein Buch ist hier, meine Tasche ist, alles weiß. Wenn ich lege, das sagt in 139 Psalmen. Wir einige Mal, wir innerlich, wir singen diese Loblied, reinigen lassen. Und lass deine Gegenwart spüren, Jesus, gib mir. Und nächste Gelegenheit, wir werden eine Beichte, gute Beichte. Jesus zeigt uns diese Weg. Mach mich rein wie Gold in deiner Treue, reinige mein Herz. Mach mich rein wie Gold, pures Gold. Feuer, dein
Wenn schauen unsere größere Gott, seine Kraft, alle Macht, unsere Probleme sehr, sehr kleine Probleme. Aber Gottes Kraft ist so groß. Das ist die Gott hat gesagt, ist der Johannesbrief 1,7 gesagt, das Blut seines Sohnes reinigt uns von aller Sünde, nicht einige oder Menge Sünde. Wir haben etwas, so eine, unsere Reue, wir brauchen. Bekennen unsere Sünde, ehrlicherweise. Ehrlich sein, unsere Sünde bekennen. Das sagte 1. Johannesbrief, Kapitel 1, Vers 7. Und Vers 9 gesagt, alle Unrecht. Wir haben nicht tragen. Schuldgefühl, wir nicht tragen. Wir bekennen. Unser Gott ist bereit. Gott ist unser Vater. Jesus hat gesagt, Jesus hat seine Gebet, hat uns lehrt. Aber Vater unser im Himmel. Wenn ein Kind geht zu seinem Vater, dann wenn etwas, ich bin schuld, dieser Vater hat umarmen. So, Verzeihung, Vergebung gibt es. Wir noch einmal, wir nehmen, das ist die Philipperbrief, Kapitel 2, 10. Zeit, wie viel lange? Noch ein Wort. Philipperbrief, Kapitel 2, Vers 10. Dann wir können Schluss machen. Seite 1310. 1310. 1310. 1310. Zehn und 11. Gemeinsam? Damit alle Himmel auf der Erde und unter der Erde ihre Knie beugen vor den Namen Jesus. Und jeder Mund bekennt, Jesus Christus ist der Herr. Zur Ehre Gottes des Vaters. Noch einmal. Damit alle die Himmel auf der Erde und unter der Erde ihre Knie beugen vor dem Namen Jesus. Und jeder Mund bekennt, Jesus Christus ist der Herr. Zur Ehre Gottes des Vaters. Noch einmal. Damit alle im Himmel auf der Erde wir gleich Messe. Diese Messe, wir eine Sache wir merken. Das ist der Jesus kommen in uns Gestalt Gottes Vollkommenheit. Allmächtige Gott, Vollkommenheit, kommen in uns. Allmächtiger Gott ist jetzt, wir